Biodeutsch, das ist für mich ein verwirrendes Wort, das für mich aber vor allem auch ein dystopisches Potenzial besitzt. Also manchmal glaube ich regelrecht, dieses Wort kommt ja aus der Zukunft, und zwar aus ja, einer Zukunft, die ich mir dann in ziemlich schlimmen Farben ausmalen kann. Also einerseits Biodeutsch klingt das ja rassistisch, rechtsextrem, also als eine Bezeichnung, mit der sowas wie ein echtes Deutschsein ausdrücklich von bloßer Staatsbürgerschaft abgegrenzt und durch die Herkunft, ja wohl am liebsten mit Arianachweis, definiert wird. Aber dank seiner Vorsilbe Bio lässt sich bei Biodeutsch andererseits ja an was Grün Alternatives denken. Also man kann das Wort mit Bioprodukten, mit Bioläden in Verbindung bringen. Also in diesem einen Wort kommen damit zwei ganz gegensätzliche semantische Räume zusammen. Aber genau deshalb, glaube ich, weckt eben dieses Wort in mir so eine komische Ahnung, also eben die Ahnung, dass sich künftig vielleicht ganz neue Allianzen ergeben könnten, so eine neue Art von Querfront gar entwickelt. Also dann könnte der Biodeutsche künftig jemand sein, der heimattreu und naturbewusst ist, ja, der die moderne Welt, die moderne Technik, aber auch die ganze globalisierte Wirtschaft mit Misstrauen betrachtet, der ja viel lieber auf dem Land als in der Stadt lebt und am liebsten nur Sachen aus der eigenen Region isst. Der Biodeutsche könnte weiter dann aber auch jemand sein, ja, der Angst vor Veränderung hat, Angst vor Fremden, genauso wie Angst vor ökologischen Katastrophen und der daher sehr viel dran setzt, dass seine eigene Heimat möglichst verschont bleibt von allem, was zu viel sein könnte. Also verschont von Menschen, von außerhalb, aber verschont natürlich auch von Schadstoffen aller Art. Das heißt, der Biodeutsche könnte jemand mit ziemlich starken Reinheitsfantasien sein, jemand ohne Toleranz, ohne Liberalität, vielleicht sogar ein Prepper, der sich jeden Ausnahmezustand, jede Katastrophe schon tausendmal detailliert ausgemalt hat und ja entsprechend perfekt vorbereitet sein will. Und ich hoffe, dass es diesen Biodeutschen nie geben wird, aber manchmal scheint es mir, als würde er sich schon entwickeln.